Herr Klemmer, die hat Wort. Ja, merci, Herr Präsident. Merci auch der Rapportrice, dem Lydia Mutsch, für den ausfeierlichen und noch exzellenten schriftlichen, amtlichen Rapport. Das kein einfach Materie Datei, das ist eine Materie, die viel technisch Wissen voraussetzt, und das für allem eine Materie, die, wenn man sich ein bisschen mehr intensiv da auseinandersetzt, aber ein ganz rutsch, frohe Matze springt. Die Idee ist direkt, Regeln sind gut. Auf den nächsten Blick alles super, wir kriegen einen europäischen Kader. Das auf den zweiten Blick, wo es gerade heute zu Lützeburg doch aber ein Rutsch opbefroen bei dem Projekt gehen. So ist es heute leider so, an ein paar von meinen Ferien haben es gesagt, wir haben manchmal zwei Akteuren, die zu Lützeburg akkreditiert sind, für qualifizierte Services zu offerieren, und davon ist ein könnte du sech just een den dat hun Endnutzer verkkeft, dat hech hun Ech alle Guten an mir werden alle Gute quasi so en Toke von denen an der Tasche, weil Banken hun als déi geschenkt, wie man Konto opgemacht hun respektiv hun als imploréiert so en 12 fir eng besser Sicherheit zu. Lo het Schipperin den Token immer mat méi Sicherheit fir de Webbanking a Verbindung bruet respektiv nach aller Limit fir se Stummer da beim Guichet-Alu können anzuloggen. Dat du der 100 kryptografische Schlüssel steht in als erlaubt, doch Online-Sachen zu erschreiben, als den wenigste bewusst. Das Problem, den sich stellt mit der IDAS Regeln, als den, dass man quasi Monopol zu Lützeburg haben. Wenn haut probiert sich auf Guichet-Alu mit einem deutschen oder französischen Zertifikat anzuloggen oder ein PDF von der Steuerverwaltung mit einem französischen Zertifikat zu erschreiben, man die scheitert ganz einfach darunter, weil Lützeburg oblige, wir haben leider just Support für den Token, den die Lützeburger kennen, wo der Staat auch nach Deels Aktionär mit dran ist, weil die ganze Situation nicht mehr gucken möchte. Das heißt, muss man sich vorstellen, bringt das heutige Gesetz wirklich die Änderungen, die wir uns erhoffen? Machen wir wirklich Start-upen, kleine Betriebe mehr einfach für Dokumente zu erschreiben, für Dokumente zu échangieren. Am B2B, also zwischen zwei Betrieben, sicherlich. Am B2B ist es nämlich egal, ob es eine qualifizierte Schrift ist oder eine avancierte Schrift. Für eine avancierte Schrift brauche ich kein Zertifikat vom Staat, kein Stempel, der sieht, dass das eine offizielle Schrift. Da kann ich relativ machen, was ich will. Da geht es durch, wenn ich an einem PDF meinen Namen draufsetze. Das ist schon eine einfach elektronische Schrift. Geht aber viel mehr weiter. Spätestens, wenn wir mit dem Staat kommunizieren, mit Verwaltungen, haben wir zu Lützeburg doch die quasi Monopol. Und ich meine, das Wichtigste ist, dass wir den auch abbrechen und halber der kleinen Betriebe mehr einfach machen, für ohne unnütze Kosten auch die heutigen Dokumente können beim Staat zu deposieren. Das heißt, ist es geplant, und das ist eine ganz konkrete Frage an die Regierung, ist es geplant, dass den Guichet-Alu, respektive den MyGuichet, akzeptiert für PDFen, die mit anderen Zertifikaten, wie einem Lützeburgischen erschrieben sind, zu akzeptieren. Und dann der zweite sind als Verwaltungen, wenn wir das heute stimmen, nur bereit für ein Envoi recommandé elektronisch umzuholen, so wie in hier im Gesetz steht. Weil, und das muss man uns bewusst sein, liebe Kolleginnen und Kollegen, das ist ein riesiger Sprung noch hier. Die erste Kehr, wo man es wirklich obligatorisch macht, dass ich kann ein Recommandé mit Accusé de Réception verschicken, ohne aus dem Haus rauszugehen. Kann ich von einem Computer auf einen anderen Computer eine E-Mail verschicken, die nämlich Rechtskraft hat wie ein Envoi recommandé mit Accusé de Réception. Das ist phänomenal, wenn es funktioniert. Und ich hoffe, dass wir in kürzester Zeit als Verwaltungen so weit kriegen, dass sie das heute akzeptieren. Das gesagt, das Projekt ist gut und die Umsetzung muss gemäß gehen. Ich gehe nach Kauf von den Piraten. Ganz gut. Merci vielmals, Herr Klemmer. Die Regierung hat den Herr Wirtschaftsminister Franz Fayo.